Hey Snips, schalt mal alle Lichter an. Das ist jetzt eher so ein Nebenprojekt, das ich habe, das von meiner Frau angefragt worden ist. Und zwar ein Atini 13A als Dimmer. Wir wollen das Licht im Esszimmer dimmen. Moment, ich stecke mal kurz ein. Will er nicht? Er will, okay. Status am Anfang sollte das Ding, das Signal ist jetzt übrigens invertiert. Das heißt, wenn hell ist, ist es dunkel, wenn dunkel ist, ist es hell. Das liegt einfach daran, dass ich jetzt hier an dieser Stelle dann noch, wo haben wir es? Ich habe einen Transistor gerade nicht da, einen Transistor mit reinbauen werde. Aber wenn ich jetzt auf die Webseite gehe, ich hoffe, die Latenzzeit spielt mit, und das Ganze auf 000 stelle, dann sollte es die volle Helligkeit haben. Webseite ist noch ein bisschen am Laden. Noch lädt's. Jetzt sollte es. Und wenn ich das Ganze auf 255, 255, 255 stelle, sollte es sich dann abschalten. Auch hier lädt die Webseite ein bisschen lange. Ich glaube nicht, dass das dann am NR fliegt. So, bitteschön, klappt doch alles. Ja, und genau so habe ich mir das vorgestellt. Der Atini 13er ist für solche Aufgaben relativ gut zu gebrauchen. Was ich mache ist, für mich ist Pin 0 jetzt der PWM-Output. Und wie gesagt, da kommt ja noch ein Transistor rein. Ich muss gucken, ob ich einen in Anführungsstrichen normalen Transistor nehme oder bereits an dieser Stelle bei ungefähr 800 mA umsteigen muss auf meine Leistungstransistoren. Okay, scheiße. Die Transistoren, die ich habe, die schaffen leider nur 100 mA. Insofern hat sich diese Frage jetzt gerade eben auch total erledigt. Mist. Ich konnte jetzt auch einen anderen Fehler mit dem NRF24 wieder reproduzieren. Und zwar habe ich hier wieder den Widerstand drinnen und den Kondensator drinnen. Zwischen dem Pluspol des NRF24 und dem Pluspol des restlichen Systems. Kondensator habe ich natürlich zwischen Plus und Minus NRF24. Das ist ja jetzt egal. Tatsache ist, wann immer ich einen NRF24 anschließe, passiert das hier. Das ist, die Spannung ist zuerst 0, dann schließe ich an und dann geht es irgendwie so eckig nach oben. Und das mag er überhaupt nicht. Und dadurch, dass ich den Widerstand und den Kondensator rein tue, geht es halt schön gerade nach oben. Und das ganze System läuft auch um einiges stabiler. Jo, und hier der Traum eines jeden Elektrotechnikers. Kalte Lötstellen hier, hier und hier. Dankeschön. Jupp, ich habe tatsächlich die Lötstellen mit einem Messgerät vermessen können. Da merkt man, wie toll ich kalte Lötstellen machen kann. Total verlötete Kacke auf der anderen Seite. Weil es auf dieser Seite nicht mehr gehalten hat. Ein völlig falsch eingelöteter Transistor, der eigentlich PNP sein soll anstatt NPN oder andersrum, keine Ahnung. Und ein zweiter Transistor, der irgendwie die Hochleistung macht. Es funktioniert, aber ich habe keinen Plan warum. Es gibt hier noch ein paar Probleme, die mich ein bisschen unglücklich machen. Das eine ist der Lichtblitz ganz am Anfang. Und das andere ist, dass das Licht nicht komplett ausschaltet. Hey Snips, schalt das Licht im Esszimmer aus. So, und wie man hier sehen kann, leuchtet es noch nach. Es liegt einfach an diesem komischen Transistor, den ich falsch reingelötet habe, beziehungsweise der sich irgendwie anders verhält, als ich erwartet habe. Wenn ich es jetzt einstecke, nein. So, wenn ich das jetzt einstecke, ich weiß jetzt nicht, ob man das gut sehen kann, aber ganz am Anfang ist es viel zu hell, so ganz kurzer Lichtblitz. Und wenn ich hier jetzt einen Widerstand hineinstecke, sodass der Pin eine Art Default-Wert hat, während er nicht aktiv ist. So, wenn ich jetzt den Widerstand hier reinstecke und das Ganze einstecke, sollte dieser nervige Lichtblitz weg sein.
Ja, das ist schon viel angenehmer. Das Problem mit dem Transistor, das ich habe, es liegt daran, dass ich einen BC550 verwende, also Transistor hier, und sobald ich den austausche mit einem BC337, funktioniert es um einiges besser. So, und jetzt habe ich den Transistor hier ausgetauscht. Das ist jetzt ein 337 anstatt ein 550, der ist um einiges empfindlicher. Wahrscheinlich war einfach das Problem, dass ich keine 5 Volt, sondern nur 3,3 Volt verwendet habe, beziehungsweise das ganze System hier, naja, bis auf den Atini, verträgt ja eigentlich nur 3,3 Volt. Und was soll ich sagen, jetzt sieht es um einiges besser aus. Die Spannung, die gerade eben bei voller Lichtstärke abfällt, am MOSFET. das sind 0,3 Volt. Ich denke mal, da komme ich nicht drunter. Und das andere Problem, das wir vorhin hatten. Hey Snips! Schalt doch bitte mal das Licht aus. Jupp, dass das Ding nachgeglüht hat, das haben wir jetzt nicht mehr. Coole Angelegenheit. Ich hab die richtige Art von Transistor verwendet. Naja, nur den falschen Transistor selber. So, und jetzt noch die Verhütetüte drüber, das Ding hier festgeschraubt und geguckt, dass es nicht mit diesen Schrauben hier kollidiert. Und dann sollte das Ding eigentlich soweit in Ordnung sein. Hey Snips, mach das Licht im Esszimmer heller. Hey Snips, mach das Licht im Esszimmer hell. Hey Snips, schalt das Licht im Esszimmer aus.